Wenn euer Kamin Rauch entwickelt, ist Jemmy die Lösung. Seid gegrüßt. Wir werden gleich sehen, wie das Rauchproblem eures Kamins in wenigen einfachen Schritten mit dem Rauchsauger Jemmy gelöst werden kann. Wir werden jetzt den Rauchsauger Jemmy montieren. Dies ist ein Rauchabzug. Dies ist der Rauchsauger Jemmy und das bist du. Wir besorgen uns ein Maßband, eine Schere, einen festen Schraubenzieher, 2 10er Sechskantschlüssel, einen 13er Sechskantschlüssel und die in jeder Verpackung enthaltenen Anweisungen. In dieser Anleitung findet ihr sämtliche Montageschritte. Seid ihr bereit? Bevor ihr den Jemmy Rauchsauger bestellt, müsst ihr feststellen, ob euer Schornstein eine runde, quadratische oder eine rechteckige Form hat. Wenn euer Rauchabzugsrohr außen mit einem quadratischen oder rechteckigen Schornsteinendstück abschließt, findet ihr das Montagekit bereits in der Verpackung. Sollte euer Abzugsrohr hingegen aus einem einzigen runden Rohr ohne Mauerwerk bestehen, müsst ihr den runden Adapter nach Maß anfordern. Nehmt das Maßband, messt den Außendurchmesser eures Rohres und bestellt zusammen mit dem Jemmy Rauchsauger auch den entsprechenden runden Adapter. Wir stellen das Paket mit der zu öffnenden Seite nach oben aufrecht hin. Wir öffnen die Verpackung und schneiden die Befestigungsbänder mit einer Schere oder einem Messer durch. Außer dem Jemmy Rauchsauger findet ihr darin 4 große Befestigungsschellen, 4 kleine Befestigungsschellen, die Montageanweisungen, Schrauben und Muttern für die Installation und den Geschwindigkeitsregler. Wir nehmen die Maße des Rauchabzugsrohrs. Wir befestigen die 4 Befestigungsschellen an den 4 Seiten des Rauchsaugers. Wir nehmen das Maßband und richten den Abstand der großen Befestigungsschellen an den Abmessungen unseres Rohres aus und geben 1 cm dazu, sodass sie perfekt auf dem Rauchabzugsrohr sitzen. Mit Hilfe der 2 Schlüssel befestigen wir die 4 großen Befestigungsschellen mit Hilfe der 4 kleinen Schellen. Je nach Größe des Schornsteins können die kleinen Schellen auf der Innen- oder Außenseite der großen Schellen befestigt werden. Wir nehmen die kleinen Schrauben und Muttern, um die 4 kleinen Schellen an den großen zu befestigen. Die Schlitze der Schellen mit den Löchern an der Basis des Jemmy in Übereinstimmung bringen und die Schrauben und Muttern mit Hilfe eines Sechskantschlüssels befestigen. Mit dem 2. Schlüssel die Schrauben gut anziehen. Kontrolliert nochmals die Abmessungen, bevor ihr die Schrauben vollständig anzieht.
Nun ziehen wir den Rauchsauger aus dem Verpackungskarton, wobei wir ihn von außen fassen. Der Gemmy-Rauchsauger ist jetzt installationsbereit. Wir positionieren den Absauger auf dem Endstück des Rauchabzugsrohrs. Wir entnehmen die beiden längeren Schrauben der Verpackung und befestigen damit den Rauchsauger auf dem Schornstein-Endstück. Jetzt müssen wir das Kabel des Absaugers bis zum Regler verlängern, der in der Regel aus praktischen Gründen in der Nähe des Kamins angebracht wird. Achtung! Es muss vermieden werden, das Kabel an der Verbindung zum Motor zu lösen und durch ein anderes zu ersetzen, da es sich um ein Spezialkabel für den Hochtemperatur-Einsatz handelt. Jetzt schließen wir die Kabel an der Klemmleiste des Reglers an. Die beiden Stränge anschließen, die zum Absauger gehen. Hier die beiden Massekabel anbringen, die von der Erdung der Anlage und der Masse des Absaugers stammen. Die beiden Kabel der 220 Volt Stromversorgung anbringen. Nun kann der Regler an der Wand befestigt oder, falls gewünscht, unterputzt angebracht werden. Wir schalten den Rauchabsauger ein und drehen den Regler bis zum Erreichen der gewünschten Geschwindigkeit. Der Gemmy-Rauchabsauger verfügt über 6 Ansauggeschwindigkeiten und ist leise und sicher. In der Nähe des Hauptschalters befindet sich eine Sicherung zum Schutz vor Kurzschluss. Mit dem Gemmy-Rauchabsauger wird es in eurem Haus oder Betrieb keine Rauchprobleme mehr geben. Keine Sorge! Falls euer Schornsteinendstück eine außergewöhnliche Form haben sollte, wir haben für alles Lösungen vorgesehen. Hier einige Beispiele. Falls euer Rauchabzugsrohr rund ist und innerhalb eines quadratischen Abzugsrohrs verläuft, muss der Platz zwischen den beiden mit Mörtel oder einem Blech so abgedichtet werden, dass die Abzugskraft sich voll entwickeln kann. Für den Fall, dass mehrere runde Abzugsrohre in einem gemauerten Schornstein verlaufen, verlängert ihr das mit dem Gemmy zu verbindende Rohr und installiert den Rauchsauger mit Hilfe des runden Adapters entsprechend dem Außendurchmesser eures runden Abzugsrohres. Sollte das Abzugsrohr größer sein als der Gemmy, also mehr als 43 Quadratzentimeter, müsst ihr den Rauchsauger mit Hilfe der größeren regulierbaren Schellen installieren, und zwar mit 4 Dübeln in vertikaler Richtung an den 4 Ecken des Rauchsaugers. Falls ihr über ein Abzugsrohr verfügt, das nur einseitig größer als 43 cm ist, auf der anderen Seite aber kleiner ist, muss der Rauchsauger mit dem im Kit zur Verfügung gestellten kleineren Schellen installiert werden.